Guten Tag, ich heiße Anastasie Pelivan, mein Lieblingszungenbächer. Kein Kleinkind kann Kirschkerne knacken. Kirschkerne kann kein Kleinkind knacken. Das Gedicht Wanderers Nachtlied, ein gleiches, von Johann Wolfgang von Goethe. Über allen Wipfeln ist Ruhe. In allen Wipfeln spürst du kaum einen Hauch. Die Vögelein schweigen im Wald. Warte nur, Walde rühst du auch. Das Gedicht Dank an Weihnachten von Gustav Falke Nun leuchten wieder die Weihnachtskerzen und wecken Freude in allen Herzen. Ihr lieben Eltern, in diesen Tagen, was sollen wir singen? Was sollen wir sagen? Wir wollen euch wünschen zum Heiligen Feste, vom Schönen das Schönste, vom Guten das Beste. Wir wollen euch danken für alle Gaben und wollen euch immer noch lieber haben.